Hey Dudes! Ich bin der Martin und willkommen zurück zu Skate 3. Der Legendator hat jetzt einen Schnitzer bekommen. So eine schöne Gesichtsbürste. So einen schönen Pornobalken, weil das soll seine eigentlich in Wirklichkeit spanischen Wurzeln zum Ausdruck bringen. Das ist extrem wichtig, weil sein korrekter Name wäre, glaube ich, Legendatorino. Und auf alle Fälle, der Schnauz soll nicht so Verwirrung dienen. Legendatorino Federico ne puta ni. Ah, und übrigens habe ich herausgefunden, dass man noch kürzere Hosen anlegen kann. Zieht euch das mal an. Ah, dein schöner Arsch. Du kannst ihn gar nicht dicker machen. Dicker geht nicht mehr. Und das ist überhaupt nicht fett. Das ist gar nicht so schlechtes Werk. Wie versprochen, befassen wir uns heute mit der Anatomie vom menschlichen Körper. Aber nein, freut euch nicht zu früh, es geht nicht um Brüste. Es geht darum, sich ordentlich auf die Fresse zu legen. Wollen wir doch mal schauen, wie das funktioniert. Also wir lernen hier jetzt ordentlich auf die Schnur fallen. Und zwar gibt es vier verschiedene Möglichkeiten. Entweder machst du einen Cannonball, das heißt, du rollst dich zusammen, machst einen Judo-Kick, einen Torpedo, da passiert Folgendes. Was, nur der Oberarm gebrochen, du Pimmel. Das wäre die Möglichkeit Nummer 3, der Torpedo. Und dann haben wir noch eine vierte Möglichkeit. Und zwar ist das Spread Eagle. Da kannst du ein bisschen weiter fliegen und scheinbar, ja, das ist komplett realistisch. Nicht einmal etwas gebrochen, als ob das so wäre. So, nach dieser interessanten Einführung wollen wir uns natürlich auf die Schnur legen und schau an. Die Idee, die ich letztes Mal hatte, einfach geklaut. Unterste, die sollen mich gescheiter anstellen. Jetzt muss ich da einfach die Stege durch abhüpfen. Jetzt roll doch die Stege durch ab! Ah, so funktioniert das. Wunderbar. Und unten sind wir. Messi. Was, 17 Hall of Meat! Voll geil! Es gibt nichts Besseres, wie einfach so einen virtuellen Typ auf die Fresse zu legen. Fliege über, fliege über, fliege über! Wie kannst du es nicht treffen? Komm, du schaffst es, Legendatorino! Alle! Spring rein! Wuhu! Alter, ich zeig dir jetzt den längstmöglichsten Grind, den du in diesem Game kannst machen. Und ich muss nicht mal den Controller in den Finger haben für das. Ich muss schauen müssen. Und ich bin mir ziemlich sicher, ich werde stehen. So einfach ist das Game. Tada! Extreme Grindage! Jawohl! Nächste Fressleck-Aktion. Bail Anywhere, das gefällt mir doch. Das ist einmal so eine richtig schöne, freidenkerische Angabe. He? Und wir bailen wahrscheinlich gerade hier direkt hier runter, oder? Wir bailen nicht, wir failen, und zwar richtig übel. Ach, wunderschön. Wir haben einen neuen Skater. Ich nenne ihn 7. Ich habe mich gerade etwas gefragt, und zwar, wo ist die Grenze der Objekte, die man in das Game reinschmeißen kann? Chaos! Was? Trifft doch die! Es gibt keine Grenze. Irgendwie habe ich das Gefühl, dass man das müsste ausnutzen, oder? Die wissen, was jetzt kommt, oder? Es ist offensichtlich, wo man die Steine muss angehen. Es gibt nämlich nur einen möglichen Spot für das Ganze und das wäre der Spot. Hey Nico, jetzt komm endlich mal schauen, wenn ich jedes Mal hier in der verdammten Spot fahre. Oh je. Hey, die können euch gar nicht vorstellen, wie viel Freude mir das gemacht. Hä? Die Steinbeine sind nicht mehr da. Wieso gibt's die doch nicht? Schau's an. Alter, die verarschen mich doch. Du kannst tatsächlich nicht hier die Steinbeine reinschmeißen. Ah. Alles vollgespuckt, Mann. Wollen wir doch mal schauen, was passiert, wenn wir da reinfahren. Es wird Zeit zum Schauen, was härter ist, Mann oder Maschine, Legendator oder Auto. Flieg! Oh, Auto, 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 Auto! Triff's! Du Versager! Du kannst gar nichts! Ja, perfekt. Wieso bei Autos aufhören? Weil man auch Zivilisten anbadatschen kann. Geh um! Stell dir vor, hockst an der Bushaltestelle gemütlich und plötzlich fliegt dir der sich ins Gesicht rein. Oh je, mine. Ich habe jetzt zu schlechtem Gewissen noch ein paar Abfall gesponsert für die Bushaltestelle. Hey! Was macht der Dude? Hey Legendator, das ist im Fall, glaube ich, nicht so ganz safe, was du da machst, gell? Das ist in den meisten Ländern verboten. Hey, ich check überhaupt nicht mehr. Wieso sind wir jetzt mal in diesem huren Staudamm, Steinbruch, huren Dreck, Mann? Irgendwie hat der Entwickler scheinbar vergessen, dass man programmieren sollte, dass man nicht hier raus kann laufen. Was ist da los? Was passiert da? Ja, scheinbar kann man einfach hier so runterhüpfen. Funktioniert wunderbar, oder? Ich habe euch noch mehr Anatomie versprochen. Jetzt geht es sogar so weit, dass du wirklich spezielle Knochen musst brechen. Oh, schön. Es ist schon leicht übertrieben. He? Man sagt ja, man soll sich, nachdem man den Sport gemacht hat, nochmal ordentlich auslaufen, nicht wahr? Das Game hat doch einfach einen Schaden, ey. Ah, meine Linse! Ah. Auf alle Fälle, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen. Ich hoffe, wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Tschüss! Zieht euch den Drop rein! So muss das sein. Jetzt hier noch ein bisschen grinden und ein Triple Quad Kickflip und ein Quad Heel Flip. Dann müssen wir über die Brücke lang. Oh!